Oje Betty, dat awer immens warm haut. An dat mit Oktober. Ah ja, Litti, d'Wieder spielt verreckt. Dat kënnt vum Klimawandel. An dee werde mir an Zukunft ëmmer méi speieren. Hat zu Lützeburg schon mir nach Chance. Weil op andere Plätze sind Folge vom Klimawandel viel méi schlimm. So zum Beispiel zu Madagaskar. Madagaskar? Wo leit dat dann? A wat geschiet doch am Klimawandel? Ma komm, mir ginn ze Summe gucken. Salame, mein Name ist Sue. Willkommen auf meiner Insel Madagaskar. Madagaskar wird tags die Rotinsel genannt, weil der Boden auf vielen Plätzen eine Rotfarbe hat. Es ist die viertgrößte Insel auf der Welt und ist über 200 Mal mehr groß wie Lützeburg. Das Land hat sich 4 Millionen von Jahren vom afrikanischen Kontinent aufgesplickt. Und die Insel hat sich noch immens lang allein entwickelt. Dafür gibt es viele Tiere und Pflanzen, die so näherens auf der Welt begegnen. Zum Beispiel wachsen die meisten Baobab-Sorten nicht mehr. Und noch, für unsere Gesundheit ist Madagaskar ein richtiges Paradies, weil viele medizinische Pflanzen zu finden sind, die genutzt werden, um neue Medikamente herzustellen. Die Biodiversität auf meiner Insel ist eine von den reichsten auf der Welt. Findest du unterschiedliche Paysagen. Es gibt tropische Böschä, die voller Leben sind. Weil es so viel regnet, kann ein Kakao, Vanille, Nelcheskap, Kaffee und noch viel andere gute Sachen umpflanzen. Es gibt aber auch Gegenden, wo Dreh Seelen ist, und wo der Boden dreschen ist. Das sind Savannen und die Wüsten von Madagaskar, wo ganz andere Pflanzen und Tiere leben. Wow, dat klingt jo no enger interessanter Platz. Was ist denn lo de Problem? Ma leider ist Madagaskar durch den Klimawandel bedroht. Du weißt ja, dass die Durchschnittstemperatur auf der Erde löser abgeht, weil die Menschen zu viel Zerregasen wegen CO2 an die Atmosphäre entlassen. Als Klima geht so durch die Nähe. Heinz du geht es zu warm und zu dreschen, und heinz du gehen es heftige Stürme und Naturkatastrophen. Gletscher schmelzen und der Meeresspiegel geht an die Luft. Und wir drohen dazu bei. Wéi? Ech wuss net, dat sech och CO2 gif ausstossen. Wenni dann? Ma iwwerlemo Litti. CO2 entsteht zum Beispiel, wenn wir Maschinen benutzen, mam Auto fahren, de Flieger holen, ein Handy kaufen, wenn wir auf den Internet gehen oder wenn wir Fleisch essen, wenn wir Sachen kaufen und noch schlimmer, wenn wir Sachen kaufen, die wir nicht brauchen. Aber auch, wenn wir Großhäuser an Straßen bauen oder wenn wir Böschä aufholzen. Me, dat si jo awer Sachen, de mir zu Lützeburg ganz viel machen. Ah ja, Litti, das ist richtig. Die Verschmutzung, die Verschwendung und die Überkonsumation zu Lützeburg und überall auf der Welt, die bedrohen unseren Planet. Und sie treffen vor allem die Armen und Vulnerabel, die sich nicht gut gegen den Klimawandel können wehren. Das ist wahr. Madagaskar ist ein von den Ländern, die die Gefahren von den Naturkatastrophen am meisten ausgesetzt ist. Weil wir auf einer Insel sind viele Städte von den klammenden Ozeanen bedroht. Die Städte beim Ozean gehen noch als erst von den tropischen Wirbelstürmen getroffen. Zwischen November und April kommen jedes Jahr ein paar Wirbelstürme, die immer schreckliche Überschwemmungen mit sich bringen. Der starke Regen an der Wand zerstören die Häuser und die Überschwemmungen zerstören die Felder. Tausende von Familien leiden darunter. Heinz du, Husimol, kein Essen und kein Trinkwasser mehr. Am Süden von Madagaskar lauert eine Gefahr. Da ist der Boden immer mehr dreschen und Hunderttausende von Leuten leben eine schlimme Ernährungskrise. Am Dialekt vom Süden nennen diese Keri, was Hunger bedeutet. Das Problem ist, dass es da einfach nicht mehr regnet.
So ist Madagaskar mit der ersten Hungersnot auf der Welt konfrontiert, die vom Klimawandel ausgelöst gouf. Viele Leute können nicht mehr von der Landwirtschaft leben, für sich zu ernähren. Oh nee, das weiß ich nicht. Aber wie geht es dann den Kanner hier in Madagaskar mit all den Katastrophen, die durch den Klimawandel geschehen? Viele Kanner erzählen, dass sie nicht mehr an die Schule gehen können, weil sie zu viel Hunger haben. Dadurch gehen sie mit, schwach und krank. Das Kanner sagen all, dass sie so sehr wie möglich Rumwelten mit ihren Freunden lehren und spielen gehen. Die Familien aus dem Süden erzählen auch, dass sie früher das Wasser aus dem Pötzer geholt haben, aber dass die Pötzer lodrische sind. Das Wasser müssen sie am Bidon kaufen, was schwer ist, wenn nicht viel Sohn hat. An einem Land wie Madagaskar müssen du weit gehen, für ein Arbeit zu finden. Verschiedene Bewohner müssen monatelang alles zurücklassen, sogar hier Familie für Sohn zu verdenken, sodass hier keiner überleben können. Das weist wirklich, dass die Menschenrechte nicht respektieren kann, solange die Umwelt nicht verbessert wird. Genau, das macht mich richtig traurig, wenn ich die ganze Armut auf Madagaskar gesehen. Am Vergleich geht es zu Lützeburg immens gut. Meine Insel ist effektiv das fünftärmste Land auf der Welt. Die meisten Leute haben nicht genug Ressourcen, für ein normales Leben zu feiern. Ich zähle nicht ein Geheimnis. Der Busch hilft uns zu überleben. Da findet die Bevölkerung nämlich Lebensmittel für Tiere, Brennholz für zu kochen, und Pflanzen, die Krankheiten heilen können. So stehen Land, wo kein modernes Geschäfte, Küchenapparate oder Abdikten da sind. Leider gehen es Büsche zerstört. Viele Bäume gehen geschnitten, hauptsächlich für Kohle zu produzieren. Das geht doch illegal gemacht. Habt ihr schon von der Feiersaison hören? Nee, was ist das? Das ist eine Periode, an der verschiedene Bauern in Madagaskar ihre Felder an Brand setzen. Das ist eine ganz alte Tradition. Der Boden soll durch die Feuer fruchtbar gemacht werden, für das in Duno kann bepflanzt werden. Auf lange Dauer hat das aber negative Effekte auf die Natur. Das größte Problem ist, dass die Feuer sich oft unkontrolliert verbreitet und dadurch Buschbrände entstehen. Das können Katastrophen geben, wo ganz Dörfer getroffen sind und Familien alles verlieren. Bauern machen mit der Tradition weiter, weil sie nicht informiert sind. Sie brauchen Hilfe, für über eine Wehr und Lebensmittel zu kommen. Mit dem Klimawandel wird sich die Situation noch verschlimmern, weil es mehr Drische gibt und Pflanzen mehr schnell krank gehen oder aufbrennen können. So verschwemmen all Jahr Großteile von Eisenbüschen. Natürlich sterben dabei auch viele Tiere und Pflanzen. Als Biodiversität, der natürliche Reichtum von Madagaskar, ist angefordert. Die Lemuren und all die anderen endemischen Arten, was wird aus ihnen gehen? All die Amphibien, Piperliken, Reptilien, Schildkröten und Viehläufer sind am Gang zu verschwinden. Also wenn ich richtig verstanden habe, ist Madagaskar schon von den ärmsten Ländern auf der Welt. Es verleiert seine Büsche und dabei könnt nach dem Klimawandel mit Wirbelstürmen, langen Dürreperioden und extremen Klimaevenementen. Leider ja. Die Insel gehört zu den Ländern, die Konsequenzen vom Klimawandel am deutlichsten spüren. Dabei ist ein von denen, die am meisten dazu beitragen. Das ist auch der Fall für viele andere arme Länder, sowie den Tschad, Somalien oder Syrien, der Kongo oder Afghanistan zum Beispiel. Die sind nicht mehr für einen mini kleinen Teil von den CO2-Emissionen responsabel, weil sie ja nicht so viele Maschinen, moderne Häuser, Autos und Fliegern haben. Aber sie leiden am meisten, wenn das Klima verrückt spielt. Und das ist nicht fair. Okay, Betty, ich meine, ich schon genug hören.
Komm ihr fleien es hem as ische Lesungen. Merci zu für de leven Empfang a fir d Visit. Ich war froh, ihr kennenzulernen. Kommt gut heim. Betty, ich hätte net erwart, dat das Liewen halt zu Lützeburg Konsequenzen op Klima an einer Länder kennt tun. Können wir abs du geht machen? Ma secher Litti, wir können etwas machen. Wir haben sogar eng wichtig Rolle am Kampf gegen den Klimawandel. Schon kleine Gesten, die jeder am Alltag machen kann, drohen dazu bei, dass es unserer Umwelt besser geht. Wie zum Beispiel sein Abfall trennen, recyclieren, mehr oft zu Fuß gehen oder den Velo holen, kein Lebensmittel und kein Wasser verbitzen, Pflanzen und Tiere schützen und so weiter. Überleg mal, Litti, an dem engen Deel von der Erde kaufen wir so viele Sachen und gehen enorm viel Essen weg. An dem anderen Deel von der Welt haben Millionen Leute nicht genug für zu leben und für zu essen. Du musst mir viel mehr aufpassen und gescheit konsumieren. Für allem ist es wichtig, die Message rundherum zu verbreiten. Weil ich weiß, der Klimawandel trifft jeden. Wir müssen respektvoll gegenüber anderen Menschen handeln, auch die, die ganz weit weg leben. Und das geht nicht mehr, weil wir als Umwelt schützen. Das ist der Schlüssel für eine mehr gesunde Zukunft. Wollen wir den nächsten Generationen nach einer farbigen Welt hinterlassen, wo jeder seinen Platz finden kann? Menschen, Tiere und Pflanzen. Das wünsche ich mir. Ich zähle auf euch.